It's me, Mario. Willkommen zu einem neuen Video von Mickey Lux. Ja, Mann. Bevor der Cringe aber noch höher wird, tun wir mal mit dem Video anfangen. Und zwar spielen wir in dem Video Super Smash Bros. For Wii U. Dann viel Spaß mit dem Video und dann müssen wir noch die CD eindecken, weil die CD muss erstmal in der Konsole reingehen, damit die halt irgendwie starten kann. Comedy Gold. Oh. Los! Ach, Mr. Game Watch, was hast du überhaupt? Du hast eh nicht, was willst du von mir? Und jetzt trifft mich die ganze Zeit, oder was? Jo, ich habe noch zwei Leben und der Didi hat nur noch ein Leben. Also es wäre geil, wenn ich den jetzt so killen könnte, ohne ein Leben zu verlieren. Aber ja, mal schauen, ob ich das schaffe. Was? Ja, Mann, ey. Wow, wie knapp ist das gewesen? Ey, der kassiert richtig jetzt und. Ah, ich bin auch gestorben. Ich kämpfe gegen den Krüppel da von Animal Crossing, lol. Der Bewohner hat doch keine Chance gegen mich. Und wow, das ist knapp gewesen. Oh, fast. Hey, das ist geil gewesen. Los! Ich bin ja Zero Suit Samus. Und what the fuck? Lass mich mal angreifen! Lass mich mal angreifen! Endlich kann ich mich befreien, ja! What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Wow, hab ich gerettet! Jetzt bin ich tot. Fuck! Ah, Mann, übertrieb halt noch mehr. Wow! Wow! Ist der schneller, ist der schneller! Wow, ja! Ja! Hast doch nicht mehr geschafft! Jetzt, oh, der Schnellste. Und jetzt. Was? Was? Ich kämpfe gegen den Diddy Kong. Diddy Kong wohl eher Lame Kong. Oh, ja, what the fuck? Oh, zerstört! Ach, der Ganondorf wird gerade zerstört, wie ich seht. Was ist das für ein Lappen? Also wirklich, das ist kein Gegner. Ja, jetzt hat er mich halt mal getroffen, wow, der hat keine Chance, sag, was der kann. Gar nicht kann der! Gar nicht! Das ist knapp gewesen. Was? Egal, komm. Komm, go, go, schnell! Nein! Nein! Go, nein! Sonic kämpft gegen das Pokémon. Ja, nice. Das schaffst du, Sonic. Okay, was ist da passiert? Verzeihung. Wow, der Soundtrack ist einfach so schön, ey. Wirklich geil. Okay, Pete, ciao. Wow, was ist da passiert? Okay. Und jetzt flieg ich raus.